Der Herr Jeckel, Gerhard, filmt mich gerade schon wieder mit seinem blöden Handy da. Mit seinem Club-Handy in den roten. Das ist nicht da, das ist orange, du farbenblinde Henner, du. Na, also den Gutschein habe ich jetzt schon mal. Und den Rest, naja, da hole ich halt morgen, das kann ich auch machen, das ist kein Problem. An Wein und nur was zu knabbern. Ruf's an, wenn nicht. Steht der fette Sack vor mir und filmt mich. Er telefoniert mit seinem Herzhaller. So, jetzt legst du ein wenig hier und isst da was genau. Macht wieder Telefon. Ich habe den Kühlschrank einmal voll gemacht, durch jemand eingekauft, dass mal was zu essen da ist. Wird es Zeit, dass der Kühlschrank einmal gefüllt ist. Da. Ich habe halt mal richtig eingekauft, das Kühlschrank ist richtig voll jetzt. Das schauen wir uns jetzt einmal an, Leute. Ja, der ist richtig voll. Da schauen wir uns jetzt einmal an, ob das stimmt. Oh, da ist was drin, tatsächlich. Mit Unwodka, Bockbier, Kellerbier, Dough-Bier, Humser sind drin, Spezi, Limo, Gurken, das nennt der Frischer mit hin. Und Mozzarella geschmack da unten. Da unten ist wieder alles leer, aber sauber ist er.